Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video. Heute geht es speziell um diesen Audi A6 C7 müsste das sein, 4G, Baujahr 2011, 130 kW, 2 Liter, Dieselmotor und Motorcode speziell CGLC, aber dieses Problem ist, glaube ich, und das Fahrzeug hat Start-Stopp. Und darum geht es ja auch in dem Video, Start-Stopp-Probleme. Wenn das Ganze hier Start-Stopp-Probleme hat und ihr Start-Stopp-Probleme habt, dass wenn ihr das Fahrzeug startet, kommt Fehlermeldung, Start-Stopp-Systemstörung. Und wenn ihr das Ganze dann zweimal betätigt, dann funktioniert das Ganze. So rum war das, glaube ich. Auf jeden Fall Start-Stopp-Störung. Und der Fehlercode, wenn ihr dann das Ganze ausgelesen habt, lautet der Fehlercode Klemme 30 Unterbrechung U140 A00. Das ist der spezielle Fehlercode, den man dazu hat. So, und wie kann man jetzt vorgehen? Wir haben den Fehler auch schon gefunden, wir haben das Ganze auch schon zerlegt. Wir werden euch auch einmal zeigen, wo der Fehler ist. Speziell bei diesem Fahrzeug jetzt. Es kann bei euch natürlich immer abweichen. Hier ist nämlich ein Kabelbruch und der Kabelbruch ist im Wasserkasten. Es kann bei euch aber auch natürlich sein, dass ihr Wasser im Wasserkasten habt oder Motorsteuergerät spinnt. Also der Fehler kann variieren, aber da ist eine Krankheit, eine Bruchstelle, sage ich mal, die ab Werk eventuell passiert ist oder wie auch immer das Ganze da bricht, das könnt ihr natürlich gerne alles unten in die Kommentare schreiben. Und ja, der Fehlercode lässt sich auch löschen, nur sobald man halt startet, kommt der Fehler sofort wieder, der Fehlercode. Und ja, die ganze Zeit steht Klemme 30 Fehler. Ja, und ich würde euch dann einmal zeigen, was ihr dann alles einmal ausbauen müsst. Natürlich Batterie abklemmen und dann einmal Wasserkasten müsst ihr einmal frei machen und wir müssen nämlich in den Bereich rein. Und zwar ist mir aufgefallen, dass die Kommentare etwas abgenommen haben und deswegen haben wir uns überlegt, für die, die fleißig Kommentare schreiben, haben wir überlegt, dass wir immer und beziehungsweise mir fehlt auch immer so ein bisschen der Content, den wir live machen können und deswegen habe ich mir Folgendes überlegt, für die Leute, die fleißig am Kommentare schreiben sind, dass wir da ein Gewinnspiel machen, dass immer zum Ende des Monats wir ein Gewinnspiel machen für alle Kommentare, die in die Videos gemacht werden. Das heißt, egal unter welches Video ihr Kommentare schreibt, kommt ihr automatisch mit in die Verlosung mit rein oder macht ihr automatisch beim Gewinnspiel teil. Und da haben wir uns Folgendes überlegt, 50 € Gutschein könnt ihr euch dann aussuchen. XXL Automotive Gutschein oder Amazon Gutschein werden wir dann mit euch schon ausmachen. Und das Ganze wird dann immer zum Ende des Monats, das heißt zum 30. oder zum 31. endet das Gewinnspiel und fängt dann immer automatisch am 1. des Monats an. Und da könnt ihr dann gerne unten in die Kommentare, nicht nur unter dieses Video, egal welches Video in diesem Monat rauskommt, da könnt ihr Kommentare schreiben und macht beim Gewinnspiel teil und im Livestream am 30., 31. Wir werden immer diese Livestreams vorab ankündigen, wann die starten und wie viel Uhr, wo ihr dann automatisch zugucken könnt. Oder ihr werdet dann per YouTube benachrichtigt. So sieht das Ganze dann aus. Das Ganze müsst ihr abmachen. Wischwasserbehälter ausbauen mit den 2 Torx-Schrauben. Motorsteuergerät abklemmen und dann den Sicherungskasten ausbauen mit 1, 2, 3, 4, 5 Torx-Schrauben. Dann kommt ihr an den Stecker dran für das Motorsteuergerät. Und im Sicherungskasten macht ihr dann einmal die Klammer ab, wo sich die Sicherungen befinden. Und dann prüft ihr die Sicherung, ich glaube es ist die SA4, aber die zeige ich euch gleich, 5 Ampere. Da ist nämlich Dauerstrom drauf. Und das Ganze könnt ihr dann halt mit einer Prüflampe prüfen. Und wenn ihr das Ganze erledigt habt, dann müsst ihr eine Durchgangsprüfung machen. Und zwar die Verkabelung auf Durchgang prüfen. Da haben wir ein separates Video zu gemacht, wie man so eine Durchgangsprüfung macht. Einfach auf dem Kanal Durchgangsprüfung machen. Wir gucken uns jetzt mal an, wie das im Fahrzeug aussieht.
So, die Sicherung befindet sich hier in dem Kasten und zwar von hier gezählt 1, 2, 3, 4. Die müsst ihr einmal prüfen. So, und zwar die 1, 2, 3, 4. Hier ist eine nicht belegt bei dem Modell, bei euch kann es belegt sein. Auf jeden Fall diese Sicherung hier prüfen. So, das könnt ihr mit der Prüflampe dann prüfen und dann müsst ihr halt, wir haben das Ganze hier dann ausgebaut gehabt, geguckt, welche Verkabelung das ist, also welche Kabelfarbe das ist. Es ist hier einmal das weiß-blaue. Dann haben wir das Ganze hier einmal abgemacht und geguckt, an welchem Pin das drankommt. Und das ist Pin 94, 93, 92. Pin 92, also geguckt, welche Farbe hier drankommt, an die Sicherung. Und dann hier hingegangen und angefangen zu gucken, an welchem Pin das dran ist. Natürlich, wenn man Schaltpläne hat, ist es alles viel einfacher und besser. So, und dann einfach gezogen und dann gemerkt, dass der hier an der Position, da wo die Ummantelung ist, das Ganze hier ja, gequetscht oder wie auch immer, wenn das hier so sitzt oder durch Vibration, ich kann das nicht genau sagen, wie das zugekommen ist. Auf jeden Fall war das Kabel hier in dem Bereich kaputt. So. Und wenn wir das Ganze jetzt hier gleich instand setzen, dann sollte das Ganze wieder funktionieren und dann bauen wir das Ganze mal rückwärts zusammen. Ja, und bei euch kann es, ich habe auch in manchen Foren gelesen, dass es Pin 83 ist, also es kann bei euch variieren, aber die Sicherung war auf jeden Fall diese hier. Und es kann natürlich von Modell zu Modell bei euch unterschiedlich sein, aber in dem Fall war das jetzt hier so und ich hoffe, ich habe damit weitergeholfen. Und wie gesagt, die Durchgangsprüfung haben wir schon gemacht. Und ja, ihr könnt natürlich auch prüfen, müsst auch prüfen, dass hier auch Dauerstrom draufkommt auf die Sicherung. Ne? So, und dann gehen wir mal weiter. Das Kabel einmal in Stand gesetzt. Jetzt können wir das Ganze hier einmal wieder drüber stülpen. Dann kommt der Deckel wieder drauf. Den Deckel übrigens, wie man den abmacht, ist, hier müsst ihr einmal drauf drücken. Hier. Und dann kriegt ihr das Ganze auch einmal ab. Drauf machen und dann könnt ihr das so. Zack. Da war übrigens kein Kabelbinder drauf. Hier ist auch kein Kabelbinder drauf. Unüblich, aber dann ist das halt so in dem Bereich. Das Ganze rasten wir hier auch wieder ein. Wir hatten nämlich hier mit den Klammern das Ganze einmal rausgeholt. Dann kommt der wieder drauf. Das Ganze konnte man einfach nach oben abziehen, beziehungsweise mit Gefühl das Ganze einmal nach oben abziehen. Die ganze Zeit nicht sehen. Perfekt. So, das Ganze einmal abisoliert. Das Ganze kann man hier hier einmal drauf drücken. Und dann kann man das Ganze abziehen. Hier wieder drauf das Ganze. Kein Kabelbinder drauf, unüblich, aber ist halt nicht drauf. Also ich glaube, dass die ab Werk auch immer mehr an Isolierung
sparen. Ja, aber dann ist das halt so. So, darauf achten, dass die Dichtung bei dem Deckel hier heile und sauber ist. Sonst habt ihr das Problem, dass Wasser reinläuft. Das wird auch irgendwann passieren. Hier sieht man schon, dass es langsam anfängt zu gammeln. Also, dann den Deckel wieder drauf. So rum. Besonders hier kippt man auch immer Scheibenwischwasser rein, weil hier oben drüber der Wischwasserbehälter ist. Die Schrauben auch natürlich mit Gefühl festschrauben, denn wenn das kaputt geht, dann ist das Ganze nicht mehr dicht, kann man nicht mehr festschrauben, muss das Ganze ersetzen und dann muss das komplette Gehäuse getauscht werden. Dann kommt Wasser rein. Handfest reicht eigentlich schon fast. Ein bisschen quatschen. Anschließend das Motorsteuergerät wieder rein. So, das sollte die passende Position für den sein. So, den wieder drauf. So, ja Leute, Fehler ausgelesen, gelöscht, neu gestartet und der Fehler ist weg. Ja, ausgelesen, gelöscht mit Ottofix, Kauflink unten in der Videobeschreibung. Was ihr dafür zu empfehlen, um die Diagnose zu machen, ist es Prüflampe, 12 Volt Prüflampe und Durchgangsprüfung, um die Verkabelung, auch wenn ihr die gefunden habt, wo die gebrochen ist, an der gebrochenen Stelle, die weitere Verkabelung kann man dann auch prüfen unter Last. Da haben wir ein separates Video zu gemacht. Unter Last zu prüfen, ob die Verkabelung auch weiter, weil das geht ja einmal komplett durch, ob die nicht noch irgendwo gebrochen ist. Und da könnt ihr sehr gut unter Last das Ganze prüfen. Es gibt die Möglichkeit mit dem Multimeter das Ganze durchzuohmen.
aber es kann sein, dass er irgendwo bei euch auf einer Faser sitzt und das könnt ihr am besten unter Lastern prüfen. Und ja, ansonsten, wenn ihr aber gar keine Möglichkeiten habt, gar keine Prüfmittel habt und trotzdem irgendwie nach dem Fehler suchen wollt, dann das Ganze ausbauen und an dem Motorsteuergerät, an dem Stecker einfach an den Kabeln anfangen zu ziehen. Das ist so die letzte Notlösung, die ich euch geben kann. Natürlich Sicherung prüfen, dann alle Sicherungen prüfen, die bei euch da in der Reihe sind, prüfen und dann einfach Batterie abklemmen, wichtig, Batterie abklemmen, dann Motorsteuergerät, Stecker abmachen, diesen kleinen schwarzen Abdeckung rausschieben und dann anfangen, die kleinen dünnen Kabel einfach mal ein bisschen zu ziehen. Nicht zu stark ziehen, sonst macht ihr euch zu viele Kabel kaputt. Eventuell die Ummantelung abmachen und dann einfach an den Kabeln ziehen, weil man kann ja sehen, das ist hier ziemlich nah an der Beugung gebrochen. Wahrscheinlich Wasser drauf gelaufen, eventuell eine kleine Scheuerstelle gewesen und dann ist das Kabel einfach durch. Ja, ich hoffe, mit dem Video habe ich dem einen oder anderen weitergeholfen zum Thema Start-Stopp-Störung Audi A6. Ja, und es gibt natürlich zig andere Fehlerquellen, was auch noch dazu führen kann, warum bei euch das Start-Stopp-System ausgefallen ist. Und hier ist halt aber special dazu, dass man diesen Fehlercode drin hat und dass man die Taste zweimal drückt und dann der Fehler erlischt oder aufleuchtet. Ich weiß jetzt nicht genau, ob er erlischt oder wiederkommt. Das weiß ich jetzt nicht genau. Aber deswegen wichtig, das hier ist jetzt nicht einfach eine Anleitung für die optimale Lösung von Start-Stopp, sondern es ist wichtig, wenn ihr diesen Fehler habt oder überhaupt einen Fehler habt, wichtig, Motorsteuergerät auslesen und gucken, welche Fehlercodes hinterlegt sind. Das ist schon mal das A und O. Und weil Start-Stopp kann auch ausfallen, wenn ihr irgendeine Störung drin habt, wie Partikelfilter voll oder sonst irgendwas, dann geht das Start-Stopp-System auch aus. Ja, aber hier war es halt eine Funktionsstörung, die dazugekommen ist. Ja, lange Rede, kurzer Sinn. Diese Verkabelung könnt ihr prüfen. Ich hoffe, mit dem Video konnte ich dem einen oder anderen weiterhelfen. Lasst ein Abo da, ist immer noch kostenlos und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss!